Ja, Leute, so ist es halt. Mal gucken, wie es hier ausgehen wird. Und wenn man gewinnt, dann gewinnt man. Wenn man verliert, dann verliert man. Uh, Bruder, der hat mich gecatcht, Alter. Uh, Digger, ich hab Gänsehaut. Uh, den hab ich so noch nicht gehört, Digger. Eieieie, ich krieg so Gänsehaut gerade. Heilige Scheiße, Digger. Das war ganz mies, den brauch ich nochmal, Digger. Wenn man gewinnt, dann gewinnt man. Wenn man verliert, dann verliert man. Real Talk, so wahr ich hier sitze, genau diesen Spruch werde ich mir tätowieren lassen, Digger. Ehrlich, das lass ich mir tätowieren. Weil das ist halt einfach Real Talk, Digger. Das hab ich bitte nicht ins Gesicht. Ne, im Gesicht ist dafür nicht genug Platz, Digger. Aber, Digger, das finde ich, fand ich heftig. Uh, no, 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 no. Bist du?